Und was kommt jetzt? Schmeiß sie, bumse. Silikonspray. Bumse. Putoline. Bumse. Putoline macht's Schmeiß. möglich. Wie mach ich das möglich? Bumse, schmeiß sie. Wie die Ritter mit den Schilden und so. Komm, wir nehmen Schilder. Wir sind der Große, wir nehmen der Kleine. Gutes Schild. Der hält den Ritter. Hast du eine Tasche genommen? Ja. Kannst du eine geben? Achtung! Bam! Pup! Hey, was ist hier los? Wir müssen näher gehen, komm. Timo, bleib da. Ja, Timo, geh mal hin, schau, ob die Dose richtig drin liegt. Nein, hör auf. schau. Aber ich höre sie. Ich kann sie. Wow! Das war super. Oh, mein Auto. Aber das ist letzte, gell? Oh, mein Auto. Oh, mein Auto. Oh, mein liebes Auto. Timo! Guck mal den Boden an. Guck mal den Boden an. ist schön, gell? Ey, oh, die. Oh. Guck mal, die Funken. Jetzt habe ich keine Dosen mehr. Alles vorbei. Und Anna ist der Teufel. Mitten in den Funken ist Anna der Ja, Teufel. hast du gehört, Anna, du bist ein Teufel, hat er Ja, gesagt. guck mal, die Anna, ganzen mach Funken Bilder und die brennen. ganze Glut und die. Marius, mach aus die Kamera. Nein,